Ich gedachte in der Nacht, dass ich den Mond sähe im Schlaf. Als ich aber erwachte, ging unvermutet die Sonne auf. Untertitelung des ZDF, 2020 Mögen dich die roten Sonnenuntergänge, die hoch auf den Zweigen des Abends wachsen, erfreuen, so wie die knospende farbige Morgendämmerung, die in der Luft im Osten aus der Erde steigt. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Amen. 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 Amen.